Am dritten Tag der US Open schlugen im Arthur Ashe Stadium gleich drei ehemalige Champions auf. Zum Beispiel Lokalmatadorin und zweifache Titelträgerin Venus Williams. Die US-Amerikanerin stand in Runde 2 der Schweizerin Timea Baschinski gegenüber. Am Ende eine ganz klare Angelegenheit, 6:1 und 6:4. Die zweite Titelträgerin im Arthur Ashe, Maria Sharapova, und ihre Hoffnungen auf den zweiten US Open Titel drohten zu Beginn gegen Alexandra Dulgero zu platzen. Die Russin verlor den ersten Satz. Am Ende setzte sich dann aber doch durch und erreichte die Runde 3. Wunderkind Catherine, genannt Cissy Bellis, hat sich ihren Platz in den Geschichtsbüchern gesichert. Mit nur 15 Jahren gewann sie eine Partie in New York und das gegen die an Nummer 12 gesetzte Dominika Cibulkova. Noch jünger war nur Anna Kournikova. Johanna Larsson warf Sloane Stephens raus und Simona Halep hatte keine Probleme mit Jana Cipelova. Bei den Herren wartete auf den Australian Open-Sieger Stan Wawrinka die Nummer 92 Thomas Bellucci. Die ersten zwei Sätze gingen weg wie nichts, doch dann drehte der Brasilianer auf. Am Ende reichte es aber doch nicht ganz. Thomas Berdych hatte in Runde 1 gleich eine harte Nuss vor sich, den ehemaligen US Open Champion Leighton Hewitt. Der Australier aber hat seine besten Tage schon hinter sich und blieb gegen Berdych ohne jede Chance. Für den Tschechen war es der 100. Sieg bei einem Grand Slam, nur 8 weitere noch aktive Spieler können das von sich behaupten. Richard Gasquet bezwang Dennis Istomin in 3 Sätzen. Ebenfalls ohne Probleme der Italiener Fabio Fognini gegen Andrei Golubev. Markus Bagdatis musste gegen Marin Cilic aufgeben, genauso wie Ivan Dodig im 4. Satz gegen Feliciano Lopez. Die Nummer 1 der Welt, Novak Djokovic, trifft am 4. Tag der US Open auf den Franzosen Paul-Henri Mathieu. Dessen Landsmann Joe Wilfried Tsonga trifft auf Alexander Nedovizov. Bei den Damen versucht Venaya King, die Titelverteidigerin Serena Williams, zu stoppen. Und Wimbledon-Siegerin Petra Kvitova bekommt es mit Petra Tschetkowska zu tun.